Schön, dass ihr so zahlreich erschienen seid. Immerhin war es nicht meine Idee, dass ich mit euch jetzt Zeit verplempern soll. Sondern Fluttershy hatte mich darum gebeten. Aber wie dem auch sei, nun sitzen wir hier am lodernden Feuer und ich will euch eine kleine Geschichte erzählen. Ist es etwa eine Gruselgeschichte? Gebt mir die verdammten Marshmallows rüber. Oh je, ich hoffe, sie ist nicht gruselig. Ihr Weicheier. Ich hab vor gar nichts Angst. Wer weiß, wer weiß. Auf jeden Fall ist es eine wahre Geschichte. Es war einmal ein kleines Fohlen, so wie ihr. Ihr Name war Shutterfly. Moment. Shutterfly? Das hört sich ja fast an wie Fluttershy. Und diese Geschichte soll wahr sein? Ja, genau. Das hört sich nach einer erfundenen Geschichte an. Ihr seid ja vielleicht niedlich. Glaubt es oder glaubt es nicht. Sie war auf jeden Fall genauso auf einen Ausflug wie ihr. Es war eine dunkle und kalte Nacht. Ihre Truppe löschte das Feuer und beschloss, unter der Decke der Natur zu übernachten. Das kleine Fohlen aber konnte nicht schlafen, da sie durch Albträume gequält wurde. Bei jedem erneuten Versuch einzuschlafen, befand sie sich an demselben Lager, wo sie auch schliefen. Doch sie sah immer wieder unterschiedliche Bilder, sehr schlimme Bilder, die durch ihren Schädel wanderten. Unfälle, die passierten, Schicksalsschläge, die sehr realistisch aussahen, Gefahren, die in diesem Wald lauerten. Diese Albträume hatten aber einen Zusammenhang. Die Bilder ergaben zusammen einen Pfad zu einer Höhle, aus der schwarze und violette Lichter herausschienen. Sie wusste, dass sie diese Albträume nur loswerden kann, wenn sie diesen einen Pfad bis zur Höhle folgen würde. Sie hatte große Angst. Aber dennoch trottete sie, wenn auch sehr unsicher, diesen Pfad entlang. Plötzlich bemerkte Shutterfly, dass wenn je weiter sie lief, sie von einer immer dichteren Nebelwand umschlossen wurde. Plötzlich knarrte und knackte es. Sie hatte tierische Angst. Sie blieb stehen, um zu sehen, was solche Geräusche verursachte. Sie drehte sich langsam ringsherum. Dabei bemerkte sie einige Schatten und hörte plötzlich laute Hufgeräusche. Sie war nun so erschrocken, dass sie den Weg so schnell langrannte, wie sie konnte. Obwohl der Nebel so dicht war, konnte sie den Eingang der Höhle erkennen, da als leichter schwarz-violetter Schein zu sehen war. Sie rannte hinein. Ein fataler Fehler. Von oben rutschte Geröll hinunter und der ganze Boden vibrierte. Sie erschrak fürchterlich und schaute hinter sich. Shutterfly war entsetzt, dass ihr einziger Ausweg nun versperrt war. Doch es kam noch schlimmer. Sie lief tiefer in diese Höhle, bis sie ein Lied wahrnahm. Dieses hörte sich an wie von Ureinwohnern. Sie hatte eigentlich einen Stamm erwartet, sah aber nur eine alte Ponydame mit einer furchteinflößenden Maske auf dem Kopf, die mit Hilfe ihres Gehstockes um einen alten Kessel tanzte. Shutterfly war verwundert, verängstigt und ganz schön naiv, denn sie rief ein zögerliches Hallo? Wie heißen Sie? Können Sie mir helfen? zu dieser mysteriösen Dame. Diese reagierte prompt, warf ihre Maske zur Seite und sagte in einem sehr kratzigen Ton: Ich habe dich bereits erwartet.
Sie holt ihr Shutterfly mit Hilfe ihrer Einhornmagie zu sich und sagte langsam in ihr Ohr: Ich hoffe, du schmeckst besser, als du aussiehst. Ängstliche Ponys schmecken nämlich nicht so gut, weißt du? Sie warf Shutterfly mit Hilfe ihres Levitationszaubers in den brodelnden Kessel und hielt sie dabei fest. Die Schreie von Shutterfly, der Geruch und das Geräusch des Wassers waren unerträglich. Die alte Hexe aber lachte nur. Man munkelt, dass die alte Hexe Valpronita immer noch nach wehrlosen Opfern Ausschau hält, um ihren fast endlosen Hunger zu stillen. Das war's mit dieser kleinen Kurzgeschichte. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Also mir hat Spaß gemacht, gerade wieder in diese unterschiedlichen Rollen zu schlüpfen. Das war sehr schön. Man hört sich. Mami, ich glaube, ich brauche eine frische Windel.